So Leute, ich würde sagen, wir machen einen kleinen Rundgang, wir machen ein kleines, kleine Technikecke, wir machen dann noch eine kleine Schlafplatzrubrik und so, würde ich sagen, was ich heute dabei habe. Fangen wir an mit den Sachen, die in die kleine Tasche oder so passen. Zum einen hier dabei, ihr kennt es aus meinen Videos vorher, mein Beutel für Birkenrinde und Zunder. Wenn ich hier noch Kienspan entdecken sollte, kommt er auch mit da rein. Dann mein mittlerweile ziemlich lediertes Mora Companion. Das kriegt aber demnächst ein Upgrade. Da könnt ihr schon mal gespannt sein. Ich bin da im Moment am Überlegen, wie ich es mache. Aber es wird auf jeden Fall sich was ändern. Es wird ein bisschen cooler, ein bisschen uriger. Das haben wir. Den Zunderbeutel haben wir. Ich habe hier dabei mein Schnittset. Also da ist drin ein Hohlmesser, um eine Hohlform zu schnitzen. Wobei ich die hier heute tatsächlich eher mal versuchen möchte zu brennen. Hab dann hier, das kennt ihr bestimmt sogar schon von mir. Ansonsten guckt euch mal die Videos an von mir, da kommt das irgendwo vor. Ansonsten haben wir hier für Feines, für grobe Schnitzarbeiten. Die sind auch noch ein bisschen schärfer jetzt bei mir als ein Mora Companion. Hab Leder dabei hier, um das Messer abzuziehen, wenn ich, das seht ihr gleich, was ich damit meine. Dann einmal wieder zumachen. Dann, weil ich heute Nacht immer noch gern Licht dabei habe, habe ich hier mitgenommen von zu Hause einfach eine Stirnlampe, dass ich was habe, wenn ich Licht brauche, dass ich Licht kriege. Das ist so ein bisschen Backup. Getränke ist klar. Hier wunderschön, kennt ihr mein Opinel Nummer 8 mit meiner selbstgemachten Lederscheide. Auch das Video werde ich euch mal verlinken, wen es interessiert. Dann hier, ganz wichtig, wenn ich draußen bin oder generell, wenn ich Messer dabei habe und nicht die nächsten paar Stunden wieder nach Hause komme, ein Stab zum Messerschärfen mit Diamantbesatz. Habe ich schon oft genutzt für vieles, ist sehr geil, weil ich kann von meinem Beil über mein Opinel, mein Companion bis hin zu meinem Löffelmesser alles zumindest scharf machen damit. Also ich kann alles wieder abziehen, dass der Grat rausgeht. Dann habe ich sicherheitshalber, weil ich mir nicht sicher war, nochmal ein Fetzen Leder, damit ich die Messer, die ich scharf machen muss, eventuell auch abziehen kann. Wenn scharf, dann richtig. Hier ganz neue Errungenschaft. Bundeswehr Lederhandschuhe. Falls ich hier mal irgendwie, ich brauche zwar selten Handschuhe, aber so falls ich was Heißeres anfassen möchte oder so, oder falls ich im Feuer rumschüre, dass ich ein bisschen was als Schutz habe. Ja. Die kamen heute ganz neu, die sind gebraucht und haben mich gekostet 6 Mücken. 30 Meter Paracord. Willkommen bei Seven vs. Wild. Das ist die Menge, die ich mitnehmen dürfte und die würde ich auch mitnehmen. Hier habe ich heute ein bisschen mehr mit, weil, keine Ahnung, es tat mir jetzt nicht weh zu tragen. Und dann habe ich hier meine ganze Galerie Knicklichter, davon werde ich heute Nacht eine Sorte aufhängen. Ich bin die ganze Zeit noch am Überlegen, welche, aber eine wird es werden. Genau. Jetzt muss ich noch einmal mein Beil holen, damit wir da nochmal, ne? Dann, wie gesagt, mein heißgeliebtes Beil mit seiner Lederscheide. Auch Selfmade. Auch die wird sich nochmal technisch ein wenig ändern. Also es wird demnächst nochmal ein klein bisschen was zum Thema Leder kommen. So als Off-Topic. Vielleicht, wenn euch das lieber ist, hebe ich das für den Herbst auf. Wir müssen mal gucken. Also die zwei Kompanen. Dann habe ich Essen mit. Technik fürs Video. Erste-Hilfe-Set habe ich dabei. Habe ich immer dabei mit Zeckenzange und Wundauflagen, Zeug und Gelumpe. Dann habe ich noch was Cooles, hängt noch am Rucksack. Und zwar habe ich das
auf der Straße gefunden. Ja, das ist, die Schnur ist von meinem Tab ursprünglich, die Abspannschnur, so eine gelbe, damit die Leute, die das nutzen, das sehen. Ich mag es halt lieber, wenn ich mir in Oliv das Zeug maßfertig anpassen kann. Aber die Schnur habe ich verwendet, weil ich werfe eigentlich nichts weg. Und habe diese Münze, die habe ich gefunden. Und die ist nicht so leicht. Die kann man also ganz geil nehmen, um die an eine Leine zu machen, wenn man eine Leine irgendwo über einen Ast oder so werfen muss. Wirklich als Wurfgeschoss. Also dafür habe ich gedacht, werde ich auch mal irgendwann mit Sicherheit ausprobieren. Jetzt habe ich sie einfach nur dabei für den Fall, dass man es braucht. Wenn ich mir einen Ast runterbrechen müsste oder so, weil ich irgendwie Gefahr laufe, dass was runterkommt nachts. Dafür, für solche Fälle so ein Ding, ja. So Leute, entschuldigt bitte, wenn die Qualität jetzt ein bisschen schlechter ist. Mir ist eben mittendrin die Kamera ausgegangen beim Drehen. Die liegt hier neben und lädt gerade ihre Akkus wieder auf. Was ich ganz vergessen habe, euch zu zeigen, was ich mit dabei habe, ist meine neue Halskette. Also das ist jetzt meine Rubrik Selfmade von mir. Und zwar haben wir hier Kienspan mit dran. Also und zwar haben wir hier Kienspan mit dran und ich habe immer einen Feuerstahl mit dran. Das heißt, mit diesem Set kriege ich immer ein Feuer zum Laufen. Ich brauche nur noch Brennmaterial. Und was ich euch zeigen wollte, was ich sehr schätze und immer dabei habe, ist hier mein Blazebar. Das habe ich beim Schwimmen gehen dabei, das war heute mit mir im See. Das ist, wenn ich Achterbahn fahre, das ist eigentlich überall dabei. Weil mit dem kann ich im Zweifel immer noch 4 Meter Paracord rausholen. Und wenn ich damit wenn ich das nur aufziehe, wenn jemand eine Wunde hat, um einen Druckverband anzulegen oder auch im Härtefall ein Tourniquet. Ja, also das ist so ein Ding, das habe ich immer am Start, könnt ihr mal gucken auf YouTube. Oder ich verlinke euch das Video, was ich gemacht habe, oder wie ich das gemacht habe, die Anleitung. Dann könnt ihr euch da auch mal informieren, wenn ihr Bock drauf habt, und könnt euch so eins machen. Weil das ist echt praktisch. Man zieht hier unten an dem fetten Holzknubbel und dann gehen hier oben die Schlaufen einmal innen durch und dann springt das auf. Also ihr habt im Grunde binnen 30 Sekunden spätestens 4 Meter Paracord da und könnt es einfach easy am Mann tragen. Das ist jetzt nicht so ein typisches, ich habe ein Survival-Armband mit Paracord, den ich erst aufknoten muss und da ist ein Feuerstahl dran oder so. Nee, das ist so gemacht, dass es schnell geht und dass es gut funktioniert. Jetzt machen wir einen kurzen Rundgang, was wir schlaftechnisch am Start haben. Wir haben hier, die meisten von euch werden es schon kennen, Bundeswehr-Faltisomatte. Mehr möchte ich einfach immer nicht mitnehmen. Ihr habt es auch in meinem Tab-Video gesehen, weil die Dinger sind relativ platzsparend und zum Isolieren genügen sie. Und ich denke, zum Schlafen geht das klar. Jetzt geht es an mein neuestes Spielzeug, mein Defense 4. Schöne Grüße gehen nach Hannover zu Globetrotter, an die nette Dame, die mir das Ding vermittelt hat. Ein Aufblaskissen. Und ich bin gespannt. So, die ersten Tests zu Hause waren ganz cool. Jetzt bin ich gespannt, wie sich es wirklich im Ernstfall schlägt. Es ist mit einer Art Granulat gefüllt, so Schaumstoffgranulat, und ist zum Aufpusten. Wir testen es jetzt mal. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, ein Abo und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Euer Wildwood Tracking. Bis zum nächsten Mal. Ciao.